Machen wir was. So, jetzt kriegen wir einen richtigen Steller. Hast du ihn weggemacht, ha? Hey, jetzt. Oh, jetzt habe ich ihn ein bisschen ins Eck geschossen. Ja. Nicht tragen, Bella. Dribbeln. Jawohl. So kannst du das. Ja, wusch. Schlecht abgespielt. So. Oh, aber gleichzeitig filmen und schießen, das ist schwierig. Gleichzeitig filmen und schießen, das ist ein wenig schwierig. Ah, verflixt. Ja, das ist. Na, jetzt. Trippeln, Bella, nicht? Trippeln. Komm mit dem Kopf. Ja, genau. Sie lernt es noch. Wenn man dann 11